Hallihallo herzlich willkommen zur wunderschönen Leiter an einem kleinen Infovideo und zwar ist es so dass leider kann ich Train Fever durch das neue Update nicht weiterspielen ich habe neue Mods eingefügt habe mir dadurch halt diesen Let's Play Spielstand zerschossen ja auch durch das Unico und so weiter deswegen werde ich ein neues Spiel machen ich kann ja euch zeigen wir nehmen diesmal eine große Welt nehmen flach wir nehmen einfach fangen 1900 an und ja auf jeden Fall den Startwert da dann machen wir einfach zufällig dpq ist jetzt sowas von Pups egal ich werde dann aber noch mal gucken ob wir die Hauptverbindung ab machen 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 wir nicht aber machen auf Deutsch das werden wir dann auch noch machen und ja ansonsten alle alle Fahrzeuge auf jeden Fall Gebäude Straßen europäische umgebung europäische ja gut gut also so wäre das meine Idee ja mal gucken ob man die Hauptverbindung mitnehmen das entscheide ich aber noch kurzfristig ich entschuldige mich schon mal für heute dass die Train Fever Folge acht mal ausfällt weil ich habe jetzt versucht noch mal ich werde jetzt noch mal alle mutige Modifikation nochmal herunterladen einzeln installieren Spieltesten wie es läuft und vielleicht haben wir noch Glück und es kommt heute Nachmittag nochmal eine Folge ansonsten dann zum nächsten Aufnahmetag einfach in den Sendeplan reingucken es tut mir echt leid ich kann es leider nicht spielen es hat mir zerschossen es zeigt haufenweise Fehlermeldungen an ja ich im Train Fever Forum habe ich auch schon geguckt und ich lese teilweise auch dass die Spielstände einfach nur zerschossen worden sind ja das tut mir echt leid aber ich fange nochmal neu an war dann um 1900 ist ja auch kein Problem würde ich mal sagen und ja ansonsten ich bedanke mich in dem Europa auf jeden Fall und deutsch genau gut dann würde ich sagen ich bedanke mich und wir sehen uns zur nächsten Train Fever Folge und ich sage tschüss ciao und auf wiedersehen bye bye bis zum nächsten Mal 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 Vielen Dank.